Schlaf ist keine Pause vom Leben, sondern die Werkstatt des Körpers. Wer nachts keine Luft bekommt, verliert oft tagsüber die Kraft, die Konzentration und die Lebensfreude. Hallo ihr Lieben, hier ist wieder eure Barbara Müller, Diabetesberaterin DDG. Und bevor wir heute starten, danke für eure Nachrichten, für eure Geschichten und dafür, dass ihr diesen Podcast mit so viel Herz begleitet. Denn heute geht es um ein Thema, bei dem viele sagen, ach, ich schnarche halt. Aber manchmal steckt viel mehr dahinter. Heute geht es um Erhard. Er ist 52 Jahre alt, Filialleiter einer Bank, 1,77 Meter groß und wiegt 156 Kilo. Er ist zu mir geschickt worden, zwecks Ernährungsberatung. Er soll Gewicht reduzieren. Ja, eine Gewichtsreduktion wäre wichtig. Aber er hat erzählt mir von einem ganz anderen Problem, das für ihn lebensbedrohlich ist. Er erzählt mir seine Geschichte. Er schnarcht. Und es ist so schlimm, dass seine Frau Monika das Schlafzimmer verlassen hat und sein Hund, der Hannibal, ist freiwillig mit ausgezogen. Erhard ist freundlich. Er kümmert sich um alles. Er ist beliebt. Ein Mann mit Humor. Aber er ist ständig müde. Und zwar so richtig müde. Nicht Montagmorgen müde, sondern, Barbara, ich könnte im Stehen einschlafen. Ich bin immer müde. Er schläft bei Besprechungen, beim Fernsehen, im Kino, manchmal sogar an roten Ampeln. Sogar beim Autofahren ist es ihm schon passiert. Sekundenschlaf, hat der Arzt gesagt. Und das ist gefährlich. Denn Erhard hat eine Schlafapnoe. Was ist denn überhaupt eine Schlafapnoe? Jetzt wird's wissenschaftlich. Ich erklär's mal ganz einfach. Bei einer Schlafapnoe kommt es nachts immer wieder zu Atemaussetzern. Das bedeutet, die Atmung stopft für einige Sekunden. Manchmal 10 Sekunden, 20 Sekunden oder sogar länger. Und das passiert nicht einmal, sondern manchmal hunderte Male pro Nacht. Die häufigste Form ist die obstruktive Schlafapnoe. Dabei erschlaffen nachts die Muskeln im Rachenraum. Die Atemwege, die fallen zusammen. Die Luft kommt nicht mehr richtig durch. Und besonders bei Adipositas lagert sich zusätzlich Fettgewebe im Hals und im Rachenbereich ein. Dadurch werden die Atemwege noch enger. Lieber Erhard, dein Hals macht nachts praktisch Baustelle. Ich erkläre es Erhard und auch euch. Jetzt ein paar Informationen zum Thema Schnarchen. Viele Menschen mit Schlafapnoe schnarchen ganz laut. Das Geräusch entsteht, weil Luft gegen die verengten Atemwege arbeitet. Aber wichtig, nicht jeder Schnarcher hat eine Schlafapnoe und nicht jede Schlafapnoe fällt sofort auf. Denn viele merken ihre Atemaussetzer selbst gar nicht. Oft bemerken zuerst Partnerinnen oder Partner, dass plötzlich nachts Ruhe herrscht und dann ein explosionsartiges Luftschnappen kommt. Erhards Frau sagt irgendwann zu ihm, Erhard, ich habe Angst, ich werde nachts wach und ich denke, du stirbst. Und genau das zeigt, Schlafapnoe ist keine Kleinigkeit. Der Körper ist im Dauerstress. Und jetzt kommt ein ganz wichtiger Punkt. Der Körper braucht Schlaf nicht nur zum Ausruhen, sondern zur Regeneration, zur Hormonsteuerung, zur Gedächtnisbildung, zur Zellreparatur. Und ich sage immer, der Körper ist wie eine Festplatte bei einem Computer. Jeden Tag speichert er Belastungen und nachts versucht er aufzuräumen, zu reparieren, zu regenerieren. Doch bei einer Schlafapnoe passiert genau das nicht richtig. Denn jedes Mal,
Wenn die Atmung aussetzt, fällt der Sauerstoffgehalt im Blut ab. Das Gehirn schlägt jetzt Alarm. Der Körper bekommt Stress. Adrenalin steigt, der Blutdruck steigt, das Herz arbeitet härter und der Schlaf wird ständig unterbrochen. Nicht bewusst, aber biologisch. Der Körper bleibt dadurch im Daueralarmmodus und das jede Nacht und über viele Jahre. Die Folgen für den Körper. Jetzt wird's medizinisch. Schlafapnoe erhöht das Risiko für Bluthochdruck, für Herzrhythmusstörung, für Herzinfarkt, für Schlaganfall, für Diabetes mellitus Typ 2. Jetzt wird's spannend. Schlechter Schlaf beeinflusst auch die Hungerhormone. Menschen mit Schlafmangel haben oft mehr Hunger, mehr Heißhunger, mehr Appetit auf Zucker und auf Fett. Das Hormon Grelin steigt. Das Sättigungshormon Leptin funktioniert schlechter. Oder einfach gesagt, der Körper verlangt ständig Energie. Und genau deshalb verstärken sich Adipositas und Schlafapnoe gegenseitig. Mehr Gewicht verschlechtert die Schlafapnoe. Schlechter Schlaf fördert die Gewichtszunahme. Es ist ein richtiger Teufelskreis. Jetzt kommt der Barbara-Moment. Erhard sagt immer, Barbara, ich schlafe 8 Stunden und fühle mich wie ein alter Akku mit nur noch 3%. Und genau das beschreibt Schlafapnoe perfekt. Wie erkennt man Schlafapnoe? Wichtige Hinweise sind lautes Schnarchen, Atemaussetzer, Tagesmüdigkeit, morgendliche Kopfschmerzen, Konzentrationsprobleme. Viele Menschen schlafen trotz langer Nacht nie richtig erholt. Die Diagnose erfolgt oft durch ein Schlaflabor oder ambulante Schlafmessungen zu Hause. Dabei werden gemessen Atmung, Sauerstoff, Herzfrequenz, Schlafphasen. Erhard sagt, ich sah verkabelt aus wie ein WLAN-Router. Die Therapie, und jetzt kommt Hoffnung, denn Schlafapnoe kann behandelt werden. Besonders wichtig, Gewichtsreduktion. Schon 5-10% weniger Gewicht können die Schlafapnoe deutlich verbessern. Außerdem hilft oft eine Schlafmaske. Dabei wird nachts Luft mit leichtem Druck gegeben. Die Atemwege bleiben offen. Erhard bekommt eine Schlafmaske. Er sagt später, Barbara, ich habe seit Jahren nicht mehr so gut geschlafen. Am Anfang ist die Maske gewöhnungsbedürftig. Erhard sagt zu mir, ich sehe aus wie ein Pilot kurz vor dem Start. Aber plötzlich ist er tagsüber wacher. Er ist konzentrierter und er ist weniger erschöpft. Das heißt, eine Baustelle im Körper haben wir erfolgreich behandelt. Jetzt reden wir über die Baustelle Seele. Und jetzt kommt etwas Wichtiges. Viele Menschen mit Adipositas hören jahrelang, du musst halt abnehmen. Aber kaum jemand sieht, wie erschöpft diese Menschen oft sind. Denn wer nachts keine Erholung bekommt, kann tagsüber kaum Kraft entwickeln. Und genau deshalb braucht es Verständnis und keine Vorwürfe. Und plötzlich sagt er, Barbara, ich bin beim letzten Meeting nicht eingeschlafen. Die Maske hilft mir sehr. Das war praktisch eine Sensation. Und vielleicht hört gerade jemand zu, der selbstständig müde ist. Dann nehmt es ernst, denn manchmal ist Müdigkeit nicht Faulheit, sondern ein Hilferuf des Körpers. Ich bin eure Barbara Müller und ich sage, guter Schlaf ist keine Luxusfunktion, sondern lebenswichtig. Die Hoffnung. Einige Wochen später kommt Erhard wieder, etwas leichter. Er hat 3 Kilo abgenommen, aber heute kommt er zu mir,
Unsere Ärztin hat ihm die Abnehmspritze, GIP und GLP-1 verordnet. Er muss viel Gewicht reduzieren und er wird sehr von der Abnehmspritze profitieren. Ich werde ihn begleiten. Wir werden alles besprechen und er kommt regelmäßig zu mir. Zur Beratung und zur Schulung. Zu einer Adipositas-Therapie gehört nicht nur die Abnehmspritze. Erhard muss sein Leben verändern. Beratung, Schulung, Ernährungsumstellung, Bewegung und als Unterstützung GIP und GLP-1. Ihr Lieben, das war die Geschichte von Erhard. Ich hoffe, sie hat euch gefallen. Wenn ihr mich unterstützen wollt, bewertet bitte den Podcast und empfehlt ihn weiter. Alles Liebe, eure Barbara.